Ich bin Michael Hugentobler, bin 33 und komme von St. Gallen. Ich war schon immer in St. Gallen, also ein Ur-St. Galler. Ich bin Lehrer an der Bubenflade. Ich habe nebenan eine kleine IT-Bude, wo ich vor allem Beratungen mache für Unternehmen in der IT. Dann bin ich Openairler, ich bin Chef Cashless am Open Air St. Gallen und am Summer Days Festival in Arbon. Ich bin politisch tätig in der CVP in der Stadt St. Gallen und ich bin alter Pfader. Der Reiz von Facebook ist, dass ich dort immer sehe, was das, also wenn es in meiner Timeline erscheint, was SRF gerade macht. Und dann nachher schaut man da an und findet vielleicht, ja, und jetzt ist fertig, da muss man doch noch da und dann schreibt man es an. Also es sind ja dort drauf meistens Themen, die halt relativ groß sind. Ich würde jetzt sagen, meistens sind es ja irgendwie weltbewegende Sachen fast. Und wenn man dort drauf, in diesen Sachen kann man ja nicht alles wissen. Und wenn man in diesem Forum eine neue Meinungen findet und neue Facts quasi zugespielt werden, dann kann man durchaus überzeugt werden. Ja. Es ist halt sehr oft so, dass es relativ ein kleines Denken ist und dass man relativ kleine Kreise hat. Also am Stammtisch werden ja auch Sachen austauscht oder in den verschiedenen Gruppierungen oder Vereinen, wo man ist. Und dort ist halt wirklich so, dass man mit Leuten austauscht, die man auch sonst nicht kennen würde. Ich finde, solange die Meinungen, die dort drauf sind, anständig formuliert sind, muss man die unbedingt auch bestehen lassen. Wenn aber zu tiefes Niveau herrscht oder wenn eben rassistische Sachen geäußert werden, dann bin ich absolut der Meinung, dass sich das nicht gehört. Und der Austausch zwischen den richtigen verschiedenen Meinungen, den schätze ich extrem. Das ist mega spannend und manchmal schafft man es sogar dort drauf, um jemand anders quasi überzeugen von einem Aspekt oder von einer Meinung.